Schade, Bilder sind schon vorbei. Was für ein sympathisches Doppeln. Djokovic, Kerber, was für ein nettes Tänzchen. Das hat uns sehr gefreut. Wir tanzen jetzt auch raus ins MoMA-Café. Wir nehmen Sie mit. Live aus Berlin. Das ZDF-Machemagazin. Herzlich willkommen. Schönen guten Morgen. Toll, dass Sie da sind. Hallöchen. Proppe voll hier. Wow. Schönen guten Morgen. Und wir kommen zu jemandem, der hat bei einer der größten Musikveranstaltungen der Welt mitgemacht. Beim Eurovision Song Contest. Mikolas Josef. Genau. Er kommt aus Tschechien und hat den sechsten Platz mit seinem Song belegt. Und seitdem geht es richtig durch die Decke für ihn. Und mit diesem Song, mit dem er dort aufgetreten ist, hören wir ihn jetzt auch hier. Mikolas Josef und Lie to Me. Bitteschön. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, Germany. Oh, she a good girl at home. But her skirt goes up like my lemon rose. Papa likes the drama. Mama harder than lava. Rockin' high heels, Prada. Her face like Madonna. By the way she moved. Got me makin' a puddle. Baby already knew you would be nothin' bout her trouble. And everybody knows she never laughed for real. Honey bunny up all night wannabe. I know you got Papa the butt on his bamboo. And you were still seeing me. Oh, well, he didn't even know. Forgot to bend me. Come and count to three. Now sit down, G-G-Y. I'm on fire. Come and lie to me. Lie to me, oh baby. Come a little closer. Lie to me. Lie to me, oh baby. Lean up on my shoulder. Lie to me. Get that on my body. Love me like it was always meant to be. And now you're not somebody new I always knew. So I'ma give it to me. Lie to me, Mikolas Josef, MZF Morgenmagazin. Vor allem bei uns gibt's gleich auch auf jeden Fall noch eine Zugabe hier. Und genauso dynamisch wird jetzt Carsten Rüger in Mainz stehen mit Heute Express. Guten Morgen, Carsten. Okay, danke. So, und jetzt machen Sie nochmal ordentlich Krach für unseren heutigen Gast. Der kommt aus Tschechien. Es ist Mikolas Josef, Entschuldigung. Und der hat beim ESC, beim Eurovision Song Contest Platz 6 belegt. Good to have you und herzlich willkommen. Thank you for having me. Thank you, Jimmy. Sie sind 22 Jahre alt. Sie haben den Song selber geschrieben. Und als Sie da auf der Bühne standen in Lissabon bei dem großen Wettbewerb. Wir können uns einige Bilder auch nochmal davon anschauen. Waren Sie da nervös? Have you been nervous before stage time there in Lischboa? Of course I was. You know, before Lisbon I was only playing mostly on the street. I was busking before. So imagine going to an arena with like 20.000 people. Yes, I was a little bit scared, honestly. Also, er war natürlich sehr nervös, war ja auch kein Wunder bei dem Publikum. Und wir können uns auch noch einige Bilder anschauen. Sie haben sehr beeindruckend, quite impressive, vor allen Dingen, weil Sie auf diesen Song ja selber geschrieben haben. So, you write all the songs on your own. Yes, that's right. So far. So, what is going to happen next? Um, I'm releasing a Spanish version of the song on Friday. Why in Spanish? Um, it's funny, because I released the track and it just got big in Spain on its own. I don't know why, nobody knows really. Also, jetzt wird von You Lie to Me eine spanische Version entstehen. Und die Spanier stehen einfach auf dieser Art von Musik. Und die hören wir uns jetzt auch nochmal gemeinsam machen. So, prepare yourself. Thank you very much. Okay, thank you. Let's do this. Wir sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sind morgen zurück, ab 5.30 Uhr mit dem ZF-Morgen-Magazin. Mikulas Josef jetzt mit Lie to Me im ZF-Morgen-Magazin. Bis morgen. Tschüss. Thank you. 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 Thank you.